Den VBA geschlossen. Ich weiß nicht, was ihr habt, aber bei mir kann's losgehen. Kann es? Dito. Genau, ich jetzt. Also Bei ich mir muss wär's sagen, auch voll. Steht wie immer Internet, Batterie Warte, ist wir grad gehen mal den drauf. TS. Wir gehen den TS durch. Marius, bist du bereit? Ja, ich muss nur noch einmal auf Ich bin all, wir sind Ja, alle ich im muss Smart, sogar noch Ja. einmal. Wir sind alle im Smart Startbildschirm. Ja, Warte, da muss Ich bin noch im einmal Smart. Wo Pokémon Nein, warte, ich Ja. bin jetzt da, wo ich Start drücken muss. Nicht Ja, Genau. da bin ich Ich bin da, auch. wo ich Start drücken muss. Was Drück voll Start. die Lüge ist, weil man auf A drücken kann. Ja, Ah, also drücke Start. Warte, na. Da, wo Hilfe. man das Noch auswählt. nicht kann. starten. Da bin ich schon. Du bist schon zu weit, Marius. Warum wieder? Wir sind noch nicht so weit. Warum wieder Marius? Wir sind alle Erklärt bereit, eigentlich Start drücken irgendjemand zu. die Regeln? Das darf Pago machen. Ja. Weiß doch. Was, weil's die Regeln gleich erklären? Pago macht. Ja, die Regeln erklären. Soll Pago die Regeln erklären? Ja. Dann muss. Ja, Pago Okay. erklärt die Regeln. Pago versteht die Erklärt Regeln sich selber nicht. Pago erklärt die Regeln erst, wenn alle die Phrasen halten. Haltet die Phrasen. Lalalalalalala. Wasted, yo. Jetzt will Pago nicht mehr. Pago hat Streamen. gesprochen. Streamen denn überhaupt schon alle? Ich streame. Kann man so Dito. nennen? Ich ja. Ich habe meine Aufnahme laufen. Also Die läuft jetzt bei stark. allen. Ja. Kann man Ich hab sagen. jetzt schon Quasi. irgendwie Auf Gut. Start drücken. Kackt's bei Pago Folgendes gerade ab oder bei Nee, mich mein das? Stream Lex verarscht ist- mich gerade. Oh. Dann verarsch ihn zurück, schick ihn beim Trollface. Trollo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 l. Achso, nee, halt. Oh Gott, verdammt. Kein Problem, alles gut. Alles gut. Keine Panik. Auf der Titanic. Hat irgendjemand was von Panik gesagt? Sind dann jetzt alle soweit? Dem Anfang der Aufnahme Endlich. geschafft hier. Also ich habe mein Gamepad in der Hand, ich bin soweit. Dito. Ich Dito. meins Lehne auch. auf zurück. Sitzt auf Ja, Gut, dann mit Weise, Dito. wie immer. Willst du sowas fangen oder was? So. Ah. Ja, genau. Dann Ich erklärt bin wieder Pago dran. jetzt also Ich die hab meine Regeln, sehe ich Tastatur- das richtig? Ja, Haltet alle die Phrasen! Richtig belegt. So. Ah, so, folgendes hochkomplexes Regelwerk für die, Marmeladenbrot! die gerade zugucken. Ah, Ah. Es So. so. Welche gibt. So. Das Ganze ist gerandomized, das ist die dritte Pokémon-Gen. Warum wir uns das antun, weiß nur Gott alleine. Also danke Lord Helix für diese Bestrafung. Oh, Also wirklich, hier ist Mark Edition Beste. Es gibt echt immer. drei Kriterien, in denen man am Ende des Runs Punkte bekommt. Das ist die Vollständigkeit des Pokédex, das ist die Ingame-Time und das ist das meiste Geld. Außerdem finden nach jedem Orden Kämpfe statt, die 2 Punkte pro Sieg und nach dem Champion 3 Punkte pro Sieg geben. Für besiegte Pokémon gibt es 10 Minuspunkte. Am Ende gewinnt schlicht und einfach der, der die meisten Punkte hat. Und das war's eigentlich auch schon. Und auf die Kampfzone geben wir einen Scheiß. Genau. Das hast du schön gesagt, Pago. Vielen Dank. Ihr dürft Heißt, ich jetzt sollte mir jetzt applaudieren. aufschreiben, wenn bei mir Pokémon besiegt werden. Okay. Sollten es, ja. Ich mach's auf dem Handy. Ja, Drück einfach einen dafür habe ich ja einen noch, Buchstaben, dafür habe ich ja extra die Tabelle angelegt, die keinen interessiert. Ja, genau. Übrigens, wir haben noch eine Weil wir nicht Tabelle von gelegt Mirdo, haben. die bitte ignoriert wird. Gut. Ja, genau. Gut, Die gibt's dann auf würde Die ich kann man sagen, bei mir einsehen, weil sie sonst keiner drin hat. Weil sie ignoriert wird halt. ja, Mein Game dann würde ich sagen, reagiert nicht. drücken gleich alle einheitlich auf Start und zwar in Warte. Weil meine drei, in der Batterie in ist verbraucht. zwei, Meinst du in bei neuem eins Spiel? und wer jetzt nicht Start gedrückt hat, hat verloren, ist voll das Opfer. Meine interne Batterie ist aber verbraucht. Was mache ich jetzt? Neues Spiel. Komm, Alles klar. Birk! Oder wie du heißt. So. Wie heißt der? Scheiße. Keine Ahnung. Nein, da Spiel geht das vielleicht interne höher machen Batteriefenster davon auf, Lol. verdammt. Aber es dauert so ewig, bis der erscheint. Bleibt bei mir einfach hängen. Oh, Biok! Mit Welt von Pokémon. Sag mal, bin ich am weitesten von euch allen? Ein Krakelo! Ein Krakelo! Ja, ich musste ja erst in die Optionen gehen. Also ich musste Ja, erstmal ganz du warst schlau, du hast locker den flockig Speedtext meinen Rahmen auf. Fuck, ich hab das jetzt. Ich mach das jetzt. So, Verdammt, wie nenne ich mich? Ich hab mich überlegt, wie ich mich nenne. Wie nenne ich mich denn? M, M, M. Oh, Birk, halt die Fresse. Ich bin ein Mädchen, ein wunderschönes Mädchen. Nee, So, oh. Wer Ich, bist der du? Name Ich Chris bin- nicht zu. Ja. Ah, ich bin Gott. out. Wurde Auf drei. Wurzelheim. Wurzelheim, das muss in Klar. Caps Lock geschrieben werden. So, So. mach hinne. Ich will nicht lesen, ich will spielen. Yay, ich Du, sitze du, du, im du, Master. du, Ja, ich bin du, kann du, du. sein, dass ich der Einzige bin, der gerade Probleme hat. Was? Weil er Ich den hab meinen Textspeed hochgedreht hat, ist der schon im Laster. Der Scheiße. Du kannst mich. Rup. Yay, ich bin auf Wurzelheim gezogen. Was will ich da? Ich bin im Laster, auch Ich endlich. bin auch im Laster. Ich bin aus dem Laster draus. Ich bin noch im Laster. Ich stecke jetzt auf Start drücken. So, Option. Da hab ich voll Scheiße gebaut. Ich müsste eigentlich das Mädchen sein. Es war so klar, dass ich Ja, ich bin das Jetzt sofort bin ich auch im Laster. Und jetzt bloß nicht auf die Speed-Taste drücken. Wenn das nur einmal passiert, dann ist das zu viel wertvolle Zeit, die drauf geht. Gut, mich kümmere mich um die Zeit nicht. Gut. So. Ich weiß gar nicht mehr genau, für was es Punkte gibt. Ja, ich hab mich Mutti. gehört. Halt die Knöpfe. Nein, warum steht der Cursor stangengemessen auf Nein? Aber Speeden war okay, oder? Ich hab mal eine Ja, Frage. wenn du möchtest, kannst du, ja. Haben wir eigentlich einen nationalen Pokédex, wenn ich fragen darf? Weil das ist ein bisschen blöd, wenn wir nur Pokémon fangen, die Ich glaube ja. Charakteredition gibt's da keinen großen Unterschied, weil es da kaum Pokémon gibt. Jetzt kann ich aufstarten, So. Ich gebe einen Fuck auf Zeit. So. Fuck auf Zeit. Ja, nein, 10 Uhr sein. Hilfe. Ich weiß, dass so es auf Select gelegt werden kann. Mein Gott. Ja, nach exakt 10 Uhr. Ach ja, das war so. Exakt 10 Uhr. So eine Stundenverschiebung von 6 Stunden, egal. Oh mein Gott. Ich sollte erstmal. Mein E-Tochter. Ich find's immer wieder genial. Mein E-Tochter. Mein Ich hab irgendwie ein kleines Problem. Ich hänge gerade noch mit Professor Lind. Birk, was Der heißt aber Birk. Birk, eindeutig. Du bist im falschen Spiel. Du musst das resetten. Ich weiß nicht, wie du es geschafft hast, in der goldenen, Silber oder der Kristalledition zu ändern. Das ist falsch. Da gibt's doch noch Auch Professor Eich. Obwohl das vielleicht noch eine bessere Challenge gewesen wäre mit 16 Ohren, aber egal. Das wäre echt gut geworden. Nein, das wäre eine bessere Challenge gewesen, wenn also, alles war. Ich werde euch jetzt gleich nicht verraten, welche Stadt wir haben, denn ich sehe gerade schon, wie der Professor flieht. Okay, Bei dem tödlichen Todeszickzack. Keiner verrät die Starter, bis ich den scheiß Starter gesehen habe. Wer ist gerade der Letzte? Wer hängt gerade am weitesten hinten? Ich war gerade bei Also von der Game Time bin ich am weitesten hinten, weil ich nebenbei speede. Der Run ist gelaufen. Also du speedest jetzt schon? Wieso? Sumpex? Nee, Sumpex nicht, aber auch cool. Oh Mann. Okay, warum, was muss ich denn noch Ja, ich weiß schon, welches ich nehme. Ich glaube, ich häng schon im ersten. Das Zickzack auf Doom! Gut, dass ich den hast du auch das genommen, was ich dachte? Ja, ich denke, wir haben beide dasselbe. Los, Kratzer! Ja, genau. Ist das euer Ernst? Man kann das wirklich nehmen. Warte, ich bin gerade. Okay, das nehme ich nicht. Welches von den beiden nehme ich? Oh, Die Challenge Mama, ist das Paul, Beste. Ich will spielen! Ich weiß nicht, welches von den beiden besten Editionen ist. Der Typ soll mal auf den Sack, nicht auf den Sack gehen. Ich muss pausen, ich muss den Starter ins Layout einfügen, so. Ach, stimmt, da Ich auch. Oh fuck, das hab ich ganz vergessen. Was ist das denn bitte? Nee, ich mach das erst, wenn ich meinen Spitznamen habe. No time for story. Das mache ich So. nicht, weil ich schreibe den Doch, Spitznamen nicht rein, das kostet Zeit. So, wo ist er denn? Oh mein da Gott. ist er doch. Oh, es sieht so glücklich aus in dem Sprite. Oh, Mama, halt's Maul! Los, jetzt! Oh mein Gott, oh mein Ich Gott. will nicht einfach so. Ich hoffe, du Das hast. Ich hoffe, Happy du hast. Sprite. Ich gehe mal stark davon aus, dass wir fast alle denselben Starter haben. Ich glaub nicht. Ich nehme wahrscheinlich genau das andere. Es ist so glücklich. Ich hab Oh was Gott, ganz was ist anderes das für Starter? genommen. Mein Gott. Also ich hab das ganz Genau links das. genommen. Okay, ja dann geil. haben wir nicht alle denselben. Ich hab das Coolste genommen. Das aber. Nein, halt, warte. Wenn ich jetzt. Ich hab die Mitte, ist am besten für den Speedrun. Ich auch. Ja, Ich hab jetzt Angst, wenn ich jetzt was nehme, dass ich dann nicht weiterkomme. Wer hat da das Nidoran genommen? Ich hab auch Nidoran. Okay, es kann Fund, dann nehme ich Was? Nidoran? Ihr nehmt das Nidoran? die. Ich hab's Pi Ja. genommen und jetzt? Du hast Pi genommen, das ist epic. Michael Ich labert hab mich ja, noch genau genannt wie voll! mich. Ja, das habt ihr richtig verstanden. Oh. Obwohl Kanimani auch cool. Oh mein Gott, das Pokémon auf der ersten Route! Oh mein Gott! Meine Güte, was ist das hier? Okay. Halt, kein muss ich mal Kurse, aber kurz ich bin so blöd. Ich glaube, ich sollte echt den Silberblick einsetzen. Schnell, schnell, ja. Los, Habt hör ihr auf auch brav zu quatschen, euren Birk, ich Pokémon muss Namen Tommy einholen. Ich speede, du hast doch sowieso schon deine Chancen. Hast du auch wieder was, es geht ja um die Game Time. So, Ja. dann gucken wir doch mal, was es auf der ersten Route gibt. Vielleicht schon Ja, das Das hab ich zweite mir auch Pokémon gerade von meinem gedacht. Ich hab Dreier-Team. Schiss. Ich hab Schiss. Ich finde es so gut. Wart ihr eigentlich auch alle so schlau Was und habt euch gibt's? euren Was Trank gibt's? geholt? Was Ja, gibt's? natürlich Oh, hab ich das mir ist den cool, Trank das ist geholt. sehr cool. Hast du auch das, was ich habe? Aha! Wow! Oh nein, es hat... Nein! Nein, ich hab über... Ja! Alles so rum! Ich hab eine Frage, es war eindeutig dumm, das Pi zu nehmen. Auf der ersten Runde, Pokebälle, auf der ich ersten brauch Route fangen, Pokebälle, nur ich so. brauch Was? Pokebälle, Pokebälle. Ich will das Vieh fangen. Ja, das kannst du auf der ersten Route fangen, das Pi. Ich will Pokémon. Das ist der Effekt von... Das greift zwei. Was? Ja. Pi ist auf der ersten Route? Ja, ich konnte es da fangen. Was habt ihr für Pokémon auf der ersten Route? Fangen, aber ich kann keine Pokébälle kaufen, so ein Mist. Ja, Spoiler, da war ja was. Ich hab auch das Nidoran genommen. Was gibt's auf der zweiten Route? Oh, ich hoffe, dass Mike jetzt was Gutes hat. Also auf der ersten Route gibt's schon mein erstes Mitglied. Oh, zweite Route ist aber auch recht interessant. Aha. Also, was habt ihr denn auf der ersten Route alle denn so gesehen? Ich hab einen Ledian. Den will ich haben. Hab ich auch gesehen, Ledian. Also, ich habe Fostelka gesehen. Was? Ich hab Knocker gesehen. Was ist das auf der zweiten Route? Es ist böse! Nein, ich hab einen Steinwurm. Was? Steinwurm? Bei mir ist hier ein hundischer Dämon. Ich hab da einen Samurzel. Auch toll. Wie weit vorne seid ihr alle? Los! Ich will das flüchten. Jetzt bin ich gespannt, was Maike hat. Yes! Was hat Maike bei dir? Das ist schön. Sie hat tatsächlich den anderen Starter genommen, das ist schön. Hat es Pi? Das heißt Pi haben, oder? Sie hat Pi, ja. Oh, fuck. Wenn ich Pi hab, hat sie ja nicht Nidoran dann. Verdammt, das ist mit Kanimani echt scheiße, dass sie Pi hat, weil das Ding eine Kratzer kann. Und weißt du was? Das Pi hat Schambolzen, das ist das Schöne. Ja, das ist gerade das Problem. Mike zerstört mir gerade meinen schönen Speedrun. Ich habe gerade ein Finale von einem Forst-LK überlebt, also. Bitte was? Was hast du überlebt? Ein Finale von einem Forst-LK. Du blöde Kuh. Los, Maike, besieg ihn, Maike! Du Bitch, du blöde Bitch! Jetzt hab ich mich Na, Pago, die ersten Minuspunkte. Pago kriegt die ersten Minuspunkte. Was ist das denn? Was sind das für Pokémon auf den Routen? Alter, das ist... Oh, ich weiß schon, was jetzt hol ich mir den Trank aus dem PC. Gut, dass ich den Pi schon mitgenommen habe. So, ich mach jetzt gegen Pi. Bist du gerade echt gegen Pi gestorben? Ja, weil ich nicht mehr angreifen konnte durch den scheiß Schambolzen. Pago 10 Minuspunkte, Schatz. Ja, hab ich. Wer sieht da gerade das Nassknet? Ja, Nassknet ist cool. Ja, Giftdorn, ich liebe Gift. Ja, darauf habe ich auch gerade gehofft. Ich habe gerade nur wegen Gift und einem Crit den ersten Kampf geschafft. Ich brauch Pokémon, verdammte Scheiße. Warum habe ich hier einen Onix? Ich hatte ihn auch. Oh nein. Nein, nicht noch ein Encounter auch schon. Bitte nicht so, jetzt reicht's aber, Mike. Jetzt geht's aufs Maul. Tidel, ich hätte mich Conan nennen müssen. Oh, scheiß Schambolzen. Warte, was kann Nidoran eigentlich auf Level 5? Ein Tackle? Silberblick und Schnabel. Ich hab Deoxys! Was? Was? Wo? Was? Wo? Wo? So, Briggs ist tot. Zweite Route Deoxys! Ich seh's gerade, what the fuck? Ohne Legendäre. Ah ne, wir wollten ja generell nicht im Kampf benutzen. Ja, was machen wir denn jetzt? Dürfen wir sie benutzen? Ich würde nicht. Ey, komm, was ist Deoxys denn für ein Gamebreaker? Auch wieder wahr. Kannst du es, aber halt nicht. Also für Doch, du darfst es in den Battles nicht benutzen. Ja. Das fürs Spiel benutzen. Das heißt, bringt das ja nichts, dann trainierst du ja ein Pokémon, was du nicht in den Arena-Leiten benutzen kannst. Macht doch nichts. Doch. Muss man halt aufpassen, dann hat man halt in den Battles einen Nachteil, weil man ein untrainiertes Pokémon mitnehmen muss. Muss nicht, kannst du nur mit 5 teilnehmen. Ja, im Endeffekt auch, aber auf jeden Fall hast du einen Nachteil, dadurch ist es ja wieder ausgeglichen. Ja. Und nein, Barbara ist vergiftet. Du hast es Barbara genannt? Natürlich habe ich es Barbara genannt. Meins heißt Revenge. Ich habe einen riesen Fehler gemacht. Hallo, meins heißt Ich hab's Kanimani genannt, das müsste A heißen, so eine Scheiße. Du müsstest A heißen. Das heißt, mein ja, ich heiße A und Kanimani heißt leider Kanimani, verdammte Scheiße, ich habe auf Ich heiße Chris und mein Pokémon heißt auch Chris. Ich heiße M und mein Pokémon heißt Revenge. Mein Pokémon heißt Kanimani. Das größte Problem ist eigentlich, Deoxys jetzt noch zu fangen. Ich will sicher haben. Man hat 5 Pokébälle und soll Deoxys fangen. Nein, du sollst Deoxys eben nicht fangen. Ihr tut mir gerade alle leid, mir ist gerade auf der Route ein Tyrakok begegnet. Oh. Haben wir gerade echt alles... Pago, also wir haben jetzt schon Pi auf den Routen gefunden, Tyrakok auf den Routen. Aua, das wird wehtun. Jetzt fehlt eigentlich nur noch Nidorino. Also ich hab gerade einen Kappalores, ich brauch dieses Kappalores! Jetzt Deoxys benutzen oder nicht? Ja, in Game ja, aber nicht in den Battles. Gut. Dann hole ich sie mir.